Sie stellen auch Karte für Christdach. Claudia fährt das richtig fertig. Wir sind einmal mit Herrn Paul Neles und ich wollte euch fragen, wie ihr auf die Idee kommt, Kröppel zu sammeln. Das ist eine lange Geschichte, die geht 20 Jahre zurück. Da war zuerst auf der Grenze eine Kröppenausstellung. Und da habe ich geholfen, die Kröppenausstellung abzurichten. Und dann ist der Gut gekommen und die Vielfalt von den Objekten. Hat dann das Laborator so gefallen, auch Kröppen zu sammeln. Und über 20 Jahre sind gewisse Zwölf von den Kröppen zusammengekommen. Gibt es große Unterschiede zwischen all den Ländern? Es gibt riesen Unterschiede. All Land gebraucht anderes Material. Wenn dann in entwickelte Länder geht, da wird wirklich geholfen, was recht bleibt, Stofffatzen und so viel. Kommt dann Europa, dann hat Sachen und Holzschnitzereien, die von Künstlern gemacht gehen. Also die Variation, die Vielfalt ist enorm. Es gibt 100.000 Materialien gebraucht und alle Krippen sehen ähnlich das aus. Welches war Ihr Lieblingskripp? Also ein Lieblingskripp zu definieren, ist für einen Kollektionär relativ schwer. Ich muss aber sagen, ich habe ganz flott an den letzten Moment gekriegt, die kommt aus Südkorea. Madame Daniel Ferres, wie seid ihr auf die Idee gekommen, an diesem Projekt mitzumachen? Ich hoffe, zu stehen an einer Primärschule. Und ich hatte sich für die Krippenausstellung, die hier war, hatte ich mit meiner Klasse ein Krippchen gebastelt. Und da kam also die Idee, dass im Funk ja die Ausstellung vergänglich wird, dass ich das irgendwo einen Kehr im Gif anraumen und dass ich das irgendwo in einer Form festhalten kann. Aber wie du bis die Idee vom Bohren entstanden ist, hatte ich schon gefragt, ob nicht auch möglich wäre, einfach Texte dabei zu setzen, wie dann eben Christdach an den verschiedenen Ländern gefeiert wird. Wie lange braucht ihr für so ein Buch zu produzieren? Insgesamt war mir da effektiv zu 3 während einem Monat beschäftigt. Sie hat bislang viel Sportfotos gemacht. Wie war es dann, Krippen zu fotografieren? Den Aufwand war schon relativ groß. Wir haben angefangen, an der Kirche selber zu fotografieren, wo du aufgerappt ging. Wir haben einen Hintergrund abgebaut, wir haben Blitzer geschafft, wir haben noch Spotte Luchten da. Das ist natürlich etwas Ähnliches, wie wenn ihr Sport fotografiert oder wenn ihr Landschaft oder Porträt fotografiert. Das Buch ist schon ein paar Wochen in der Leute. Sind die mit den Eko zufrieden? Absolut, ich meine, wir haben den 11.11. das Buch offiziell präsentiert gehen. Und Ende November haben wir schon 650 Exemplare verkauft. Welche Projekte unterstützt ihr mit diesem Buch? Das ist den Bau von einer Schule an Haiti, von der Aktion Avenir Haiti. Das zweite ist Material für den Freie St. Elisabeth heute zu Esch. Für den Heimers für Kinder, die Männer bemittelt sind und die zum Teil auch kein Geld mehr haben. Und das dritte ist für Dami de Loch. Da ist eine historische Urschule, die heute ein bisschen restauriert gehen. Der Benefit ist für die 3 Organisationen.